Ja, grüß euch. Servus, habe die Ehre. Das freut mich, dass ihr wieder vorbeischaut. Ich habe ein spezielles Video für euch. Und zwar ein Long Extended Video. Was ist das? Ja, total lang. Eins von meinen längsten Videos. Ich bin auf die Idee gekommen, in der Früh um 4:30 Uhr, ich könnte mal raus mit der Drohne vom Sonnenaufgang Fotos machen. Und da würde ich euch mitnehmen. Und zwar das Ganze in einem langen Format. Also nicht damit tausenden coolen Schnitten oder mit irgendwelchen tollen Effekten, sondern wirklich so, als ob ihr neben mir sitzt und mit dabei seid. Es wird ein total ruhiges Video, ohne große Musik oder sonst irgendwas, sondern einfach pur Drohne fliegen. Aufstehen, der Weg dahin, die Ruhe genießen. Und ich möchte in dem Video vielleicht euch das so vermitteln, wie schön das sein kann bei mir im schönen Chiemgau, wenn man einfach mit der Drohne mal rausgeht und die frische Luft, das Morgengrauen, die Stille genießen kann. Genau, das ist Sinn von dem Video. Also ich hoffe, ihr habt viel Spaß. Und am Ende vom Video natürlich alle Fotos. Ich glaube, so viele Fotos sind es nicht geworden. Also hockt euch auf die Couch, nehmt euch Zeit, genießt die Ruhe, die ich euch da ein bisschen vermitteln will. Und ja, Like und ja, wisst ihr das Ganze. Also, los geht's. Alexa, Licht an. Okay. Kalter Wind im Morgenlicht, Sonne schimmert auf deinem Gesicht. Motoren drehen leise summen, Gipfel, die im Nebel verstummen. Deine Hand sucht meine Spur, mitten in der wilden Natur. Drohne steigt im kühlen Blau, Gipfel glänzen voller Tau. Erster Strahl bricht durch die Nacht, hat die Welt zum Licht gebracht. Wir zwei schauen nur nach oben, wo die Winde leise toben. Das Display leuchtet scharfes Bild, der Blick von oben rau und wild. Felsen steigen steil empor, ein goldener Vorhang schiebt sich vor. Die Kälte beißt, doch du bleibst nah. Der schönste Moment im ganzen Jahr. Drohne steigt im So, grüß euch. Servus und habe die Ehre. Es ist jetzt genau 4:42 Uhr und heute soll es nicht regnen. Also werde ich jetzt die Chance nutzen und werde jetzt zum Nachbardorf rüberfahren. Das ist nämlich ein schöner Berg. Jetzt schlagen die Scheiben an. Und da werde ich den Sonnenaufgang filmen. Auf alle Fälle ein paar Timelapse mit der Action 4. Zum Vloggen die Pocket 3. Und ich werde ganz viele Fotos heute machen, aber nicht mit der Nikon, sondern mit der Mavic 3 Classic. Die hat schließlich die schöne Hasselblad-Kamera und ich benutze bei Drohne viel zu wenig. Und da werde ich jetzt da hochfahren und werde so viel Fotos wie möglich machen. Die Nikon habe ich natürlich auch dabei, für den einen oder anderen Schnappschuss, aber hauptsächlich werde ich heute fotografieren mit der Drohne und da freue ich mich schon total. Jetzt vor lauter Trödeln die fast die Zeit übersehen.
Letzter Livestream war ja auch Drohnenthema. Da habe ich wieder richtig Bock drauf gehabt zum Drohnenfliegen. Deswegen war ich heute die halbe Nacht wach und habe die Akkus geladen, damit ich jetzt in der Früh gleich losfahren kann. Es wird aber schon wirklich ganz schön schnell hell. Also vor 10 Minuten war es noch Nacht und jetzt haben wir da hinten schon blauen Himmel. Jetzt muss ich mich ein bisschen beeilen. Kaffee habe ich jetzt nicht zu viel getrunken. Nicht, dass ein Unglück passiert. Und ja, mal schauen. Jetzt werde ich dann als erstes gleich mal die Actioncam hinstellen, damit ich den Sonnenaufgang drauf kriege. Und dann werde ich die Pocket 3 aufstellen, so wird für B-Rolls und zum Reinreden. Dann werde ich hübsch gleich die Drohne starten. Der Controller hat ein Update gehabt, das habe ich auch noch schnell hochgeladen. Und dann schauen wir mal, was das wird. Schauen wir mal, wie lange dass ich da oben bleibe. Vielleicht bis um 8 Uhr. Um 8 Uhr macht der Metzger auf, aber ich glaube, da gibt es sogar einen Lieberkäse. Ja, ist natürlich jetzt lecker. Naja, das ganze Dorf schlaft nur bis zu 6. Sind alle noch am Schlafen. Jetzt haben wir da vorne an der Kapelle vorbeigefahren. Da ist ein Storchennest. Aber ich glaube, die haben Asche Junge, die da rumfliegen. Das sieht man mal schön in der Umgebung, in die Wiesen drin steht. Total witzig. Ach, wisst ihr was, jetzt nehmen wir eigentlich einfach schnell mit. Weil da oben auf dem Berg, da gibt es dann nicht viel zum Reden. Dann nehmen wir euch jetzt einfach mit durchs Dorf. So, Depp muss sagen. Der Bäcker Schubeck. Uiuiui, das Ding wackelt. Da haben wir das Dorfstübel. Da ist natürlich auch noch nichts los. Da ist noch am Schlafen. Bloß ich bin schon unterwegs. Aber es ist einmal schön. Das ist mal schön. Die Pocket 3 habe ich da auf dem Tripod stehen von Kenface, da kommt auch noch ein Video. Und steht bei mir da unten im Fahrerraum. Also wenn es ein bisschen hin und her wackelt, ist er bloß so ein kleiner Dreibein unten. Kann man zwar auf über 1,80 Meter aufziehen. Aber den habe ich jetzt auf die Schnelle da im Beifahrerraum rein gestellt. Also könnte sein, dass es ein bisschen wackelt. Aber ist nicht so schlimm, bin halt schließlich unter dem Auto fahren. Ja, Samstag wieder Livestream, freue mich schon. Letztes Mal haben wir ein Drohnenthema gehabt, war auch cool. Den Samstag wieder Late Night Talk. Ich hoffe, ihr seid wieder mit dabei, macht mir total viel Laune. Ich habe mich jetzt wirklich daran gehalten, an Social Media. Ja, nicht ganz Verbot, aber ich habe das bewusst eingeschränkt. Weil die ganzen scheiß TikTok und Insta und keine Ahnung. Da wird ja irgendwann die Birne so weich. Ich habe wieder ein paar lustige Sachen rausgesucht, können wir uns anschauen, darüber diskutieren. Ja, ich muss mich schon schicken, ja? Beeilen. Schicker, kennst du das? Ich muss mich schicken. Ja, es sind zwar nicht viele Einwohner da in Bergen, aber es zieht sich ziemlich in die Länge. Da links gehe ich mit Bobby mal Gassi auf der Wiese, da entstehen dann meine Shorts in der Regel, meine, wie sagt sie dazu? Die entstehen da wie beim Gassi, gell? Das da vorne ist schon Fachendorf und da müssen wir hin. Fachendorf ist auch ein ganz klitzekleines Dorf. Ich glaube, die haben nicht einmal was zum Einkaufen. Aber total sympathisch, total sympathisch. Ich weiß gar nicht, ob sie Bergen und Fachendorf verdrängen. Also bei uns hat es zwischen den Dörfern immer Rivalitäten geben. Also Fachendorf sind wir jetzt gleich. Also, jetzt habe ich gelogen, das ist auch nicht Fachendorf. So, da stecke ich da den Berg rauf. Mit 50. Ich schaffe. Ja, irgendwie ist das schon schön. Ah, jetzt wird es aber ganz schön schnell hell. Mei. Mit 10 Minuten jetzt rumträdelt. Jetzt passiert es. Da geradeaus geht es nach Adelholzen.
Komm über Bergen jetzt auch fahren, Adelholzen. Ist natürlich schneller wie so rum. Das ist da, wo ich mir das Quellwasser will. Richtig, richtig geiles Wasser. So, langsam über die Kurve fahren. Da ist die Autobahn München-Salzburg. Viele von euch kennen diese wahrscheinlich schon. So, jetzt pfeift der LKW wieder voraus, oder? Da ist der Braver. Der hätte locker rausfahren können. Schau, das war jetzt ein Braver. Das war jetzt ein Braver. Gibt eine anständige LKW-Fahrer. So, genau, München-Salzburg, die Autobahn. Da fährst du unten durch. Und dann ist das nächste Dorf ist dann eben schon Fachendorf. Wie gesagt, geht alles zusammen. Ich nehme jetzt die Strecke einfach mal mit. Wie schaut's, das wird schon richtig. Oh na, da hinten geht schon die Sonne auf. 5:30 Uhr hat es gekostet. Jetzt haben wir 4:50 Uhr. Also eigentlich erst in 40 Minuten. Aber jetzt kommt nicht die Dämmerung schon. Ja? Und eigentlich wollte ich die Dämmerung auch drauf haben. Ja. Naja, 5 Minuten im Auto. Das ist jetzt nicht so tragisch. Aber trotzdem ärgerlich, gell? Weil ich habe mich mit der Autan nur eingesprüht, weil ich weiß, da oben, also schaut's da oben, da fahren wir jetzt rauf. Da oben kennst du schon ein bisschen erkennen wahrscheinlich. Das ist da hinten Funkturm, Kirchturm. Das steht auch von dem Berg runter fotografieren, weil das Fachendorf, wo wir jetzt auch durchfahren, das liegt dann unter dir. Das schaut aus wie so ein Dorf Südterrain unter der Erde. Total cool. Die Silhouetten sind natürlich jetzt auch toll, gell? Ja, schau mal, was das wird. Ich bin gespannt, Wie gesagt, ich mache ganz viele Fotos mit der Drohne machen, vielleicht zwischendrin mit der Nikon, mal schnell ein paar Schnappschüsse, ein paar Knipsereien. Die Sonne geht da rechts auf. Links ist der Chiemsee, den werden wir wahrscheinlich nicht sehen. Ja, schau. Ah, da steht Nebel auf die Felder. Ah, schöne Silhouette von der Kirche, die Fachendorfer Kirche gefällt mir. Die gefällt mir so gut. So, siehst du es? Jetzt haben wir Fachendorf. Gibt es ja ein Video drüber, Fachendorf. Haben wir ein Video gemacht mit Bernie. War eine total coole Geschichte eigentlich. Naja gut, die meiste Zeit haben wir uns da gelacht über die einzigste Ampel im Dorf. Fußgängerampel. Über die Straße. Hey, das ist eine Fußgängerampel. Ha, wir sind ja Helden, oder? Ampel und dann hat die auch nicht funktioniert. Dann sind wir da. Ja, wenn Stoßzeiten ist oder so, da geht es schon ganz schön zu und ist mitten im Dorf. Da, naja, dann soll mir recht leid. Die direkt an der Hauptstraße wohnen, gell. So, und da fahren wir jetzt rauf. Jetzt müssen wir schauen, was da wieder reingeht, nach der Verkehrsinsel. Ja, die haben halt das früher verpasst, gell, mit dem Städtebau, Dorfbau. Der Fernverkehr ist natürlich immer durchs Dorf durchgegangen. Der Verkehr hat immer mehr zugenommen. Und irgendwann sind die Straßen ziemlich voll und eng. Ja. Früher waren es froh, wenn die Touristen durchs Dorf gefahren sind. Heute war zur Umgehungsstraße vielleicht oft gar nicht verkehrt für Schwerlast. So. Tschüss wieder rauf, da hinten ist nämlich eine Kapelle. Jetzt check ich bloß nochmal. Ja, schaut so, wie hell das schon ist. Kruzifix. Jetzt checke ich auf dem Weg natürlich gleich aus, wegen der Stromleitung, wo ich nochmal genau war, aber ich glaube, da kämen wir gar nicht hin zur Stromleitung. Das werden Sie ja gar nicht sehen. So, und da ist nämlich ein Parkplatz. Ich schaue, dass sonst nirgends ein gescheiter Parkplatz ist. Aber da ist so einigermaßen ein Parkplatz. Oh! Ja, schaut, jetzt haben wir ein riesen Maisfeld, gell? Oh. Doof. So, da werden wir jetzt da herstellen. Dann werden wir schauen, wo wir dann einen Platz finden. So, jetzt müssen wir mich beeilen. So, also Timelapse läuft. Aber ist jetzt gar nicht so
Gut hier. Mal umdrehen, vielleicht könnt ihr es ja sehen. Warte mal. Und der Wind geht. Da hinten geht die Sonne auf. Da sieht man nicht viel am Berg. Und da wartet der Hochfällen. Könnt ihr vielleicht ein bisschen erkennen. Kann ich ranzoomen. Schon. Nö. Leider nicht. Hatte toll gewesen, wenn hinten die Sonne aufgeht. Und es ist ganz schön windig. Genau über mir ist die Leitung. Eieieiei, der Wind nervt mich jetzt mit der Drohne. Na, das Wetter ist nicht schön. Das Wetter ist nicht schön. Ja, ist schon sauerwindig. Vielleicht zeigt es da hinten am Mais ein bisschen. Ja. Ich würde sagen, ich schalte jetzt mal ein. Und dann schauen wir mal, vielleicht aus der Wind nach, aber so windig. Gut, die wiegt fast 1 Kilo, also, aber trotzdem. So. Drohne vom Autodach steigen lassen, geht meistens schief, wegen Metall, was drunter ist. Schauen wir mal, ob das so nicht macht mit dem Melk. Wir könnten ja die Bildschirmaufzeichnung mal starten. Take off. Point update. Ja, schaut doch gut aus. Das schaut doch gut aus. Du musst das Landelicht mehr ausschalten. Ja. ,90 Meter haben wir schon. Ja, jetzt werde ich ein paar Fotos machen, weil ich mich jetzt da konzentrieren muss. Und dann werden wir die später entwickeln und dann schauen wir, was wir da gezaubert haben.
Jetzt probieren wir es mal mit Blende 8. In der Nacht, Blende 8. Das ist das erste Mal, dass ich mit der Drohne fotografiere, sonst filme ich immer. Jetzt stehe ich genau auf dem Weg. Gell? So, Signalstörung an der Fernbedienung. Das sind Nachrichten, was der Drohnenpilot liebt. Signalstörung. So, da hinten sieht man Chiemsee. Jetzt sage ich das dann auf dem Display. So, jetzt haben wir einmal rundum. Jetzt könnte man nur ein Panoramafoto machen. Belichtungsreihe braucht man nicht. Intervall, Serie. Nö, will ich auch nicht. Rocket will ich auch nicht. Hier ist aber. Machen wir ein Weitwinkel. So, und jetzt macht ihr das automatisch. So, dann drehen wir uns rüber, machen wir auch noch eins.
Ist ja ganz schön kalt und das Mitte Juli. 10 Grad haben wir es heute. 10 Grad. So, jetzt kommt da hinten schon langsam die Sonne raus. Seht ihr? Hochfällen und so wird schon ein bisschen rot. Schauen wir dann. Klick nach unten, nach links. Zack, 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 zack. Der verbindet das dann alles automatisch. Und dann haben wir ein JPEG, glaube ich. So. So nochmal. Ah ja. Nach der Panorama. Können wir dann auch ein Kugel machen. Wie viel Akku haben wir noch? 18 Minuten Flugzeit, sehr schön. Sehr, sehr schön. Na, das dauert ein bisschen länger. 12 Minuten nehmen wir schon auf. Alles klar. 12 Minuten. Geiles. So. Jetzt machen wir von Wachendorf noch ein Kugel. Sphäre machen wir. Sphäre. Und dann werden wir mal landen, sind auf fast 100 Meter. Ah ja, okay. Oh, schön. Schön, schön, schön. Da bin ich gespannt. Ach, da unten. Habt ihr gesehen? Der Haltepunkt. Der Parkplatz. Wahrscheinlich hupfe die ganze Zeit in meine Timelapse rein. Jetzt machen wir nur so einen schönen Überflug vorbei. Einmal parallel schaffen wir nur. 16 Minuten. Nagelneue Akkus, fast noch nicht geflogen. Machen wir jetzt da so einen schönen. So, und schalten wir jetzt hier um auf Video. So. Nein. App.
Da unten haben wir unseren Landepunkt. Das Licht brauchen wir nicht. Zu viel Aufmerksamkeit. So, jetzt haben wir ein Video 4K. Wir können aber hier mit dem Mavic können wir sogar auf 5,1K raufgehen. Machen wir lieber so, oder? Wenn wir es schon haben. Ja, freihändig, gell? Machen wir das, freihändig. Haben wir ja so gelernt. So. Ja, super. Jetzt haben wir wieder Störung drauf. Jetzt fliegen wir rechts und drehen uns gleichzeitig rechts. Und das machen wir jetzt rüber bis zum Chiemsee und dann holen wir es zurück. Das mit den Störungen gefällt mir gar nicht. Ja. Jetzt glaube ich, habe ich die Aufnahme versaut. Weil ich den Fokus falsch gesetzt habe. So, jetzt müssen wir schnell rüber drehen. Es ist ja wurscht, von welcher Richtung. Man kann das Video auch andersrum abspielen lassen. Gespannt, ob es recht ruckelt. Weil jetzt gar nicht weiß, wie schnell das meine Speicherkarte ist. So, jetzt schauen wir unten auf die Karte. Wo ist denn eigentlich? Ah, seht's? Links unten, wenn ich mich bewege. Seht's ja? Jetzt kann man die Propeller anschauen. Seht's? Die hat mehrere Kameras praktisch. Ich kann da nach links, nach rechts schauen. So, aber ich brauche die am besten mal die Karte. So, jetzt gehen wir einfach mal runter. So.
Zusatzbeleuchtung mal ein. Dann sehen wir die vielleicht besser. Dort zu dem Kirchhallkamp machen wir hin zum Filmen. Schön. Bravi warst. So, anhalten. Cool, auf die Fotos bin ich gespannt. Mal was anderes. Aber es ist einfach zu kalt. So, dann melde ich mich gleich wieder. Boah, es ist zu kalt. Es ist zu kalt. Jetzt lasse ich die Timelapse ein bisschen laufen. Also so ein toller Sonnenaufgang ist es jetzt nicht geworden. Wir schauen, was in der Fotobearbeitung rauskommt. Jetzt werde ich noch gemütlich eine rauchen. Jetzt haben wir es 5:30. Ja gut, gute halbe Stunde. Eigentlich nicht viel. Was ist das da hinten? Eigentlich nicht so viel, ja, halbe Stunde fotografieren, ist nicht so. Aber es ist kalt. Wie viel Grad haben wir es? Was zeigt denn das Auto an? 9 Grad. 9 Grad! Letzte Woche, vor 2 Wochen, haben wir 40 Grad gehabt. Wisst ihr, warum das im Auto jetzt so kalt war? Ich habe die Klimaanlage angehabt.
langsam. Alter. Pfeift hinterher. 81 hinten. Du blödst drum. Timo. Kalter Wind im Morgenlicht, Sonne schimmert auf deinem Gesicht. Motoren drehen leise, summen, Gipfel, die im Nebel verstummen. Deine Hand sucht meine Spur, mitten in der wilden Natur. Drohne steigt im kühlen Blau, Gipfel glänzen voller Tau. Erster Strahl bricht durch die Nacht, hat die Welt zum Licht gebracht. Wir zwei schauen nur nach oben, wo die Winde leise toben. Das Display leuchtet scharfes Bild, der Blick von oben rau und wild. Felsen steigen steil empor, ein goldner Vorhang schiebt sich vor. Die Kälte beißt, doch du bleibst nah. Der schönste Moment im ganzen Jahr. Drohne steigt im kühlen Blau, Gipfel glänzen voller Tau. Erster Strahl bricht durch die Nacht, hat die Welt zum Licht gebracht. Wir zwei schauen nur nach oben, wo die Winde leise toben. Vogelperspektive weit und frei. Kein Lärm, kein Stress zieht hier vorbei. Der Akku hält, der Kamerasinn fängt deine sanfte Liebe ein. Wir frieren kaum, der Blick macht wahr. Ich halte dich fest in meinem Arm. Ein Klick, ein Foto festgehalten, wie die Schatten sanft verhalten. Das Licht wird warm, der Himmel